Das ging bis zum 1. Mai. Am 1. Mai war die letzte Durchsage, dass Hitler tot sei. Naja, ich wurde im März 1945 nochmal verwundet und es kam durch bestimmte Umstände zustande, dass ich ins Döbener Lazarett verlegt wurde, in meinem Heimatlazarett. Und als dort die Betten partout nicht mehr reichten, weil ja alles immer neue Patienten kamen, habe ich angeboten, mein Bett zur Verfügung zu stellen für einen Kameraden, wenn man mir einen Ambulanzschein gibt. Das bedeutet, dass ich einen Schein bekam, der mir bestätigt, ich darf zu Hause schlafen, zu Hause bei den Eltern wohnen und muss nur alle 2 Tage zum Verbinden hin ins Lazarett. Die haben es mit Kusshand mir gegeben, weil sie die Betten brauchten. Und so kam es, dass ich zu Hause war, ganz offiziell, als die Russen einmarschierten. Und schon vorher, ich bin also so etwa der 2. Aprilhälfte nach Hause. Da lief es noch einigermaßen. Die meisten Menschen, die durch die Straßen gingen, soweit ich das sehen konnte, ich muss hinzufügen, ich ging mit Gehgips und Krücken, wenn ich mal unten war. Ich bin wenig gegangen, es tat so weh alles. Das waren Offiziere, Deutsche, und es waren Feldgendarmerie, die sogenannten Kettenhunde. Na? Mehr sonst, die Zivilpersonen liefen gar nicht mehr so viel herum. Aber sie bauten dann in den letzten Apriltagen plötzlich in Döbeln einen Stadtfunk auf. Das war, dass man auf den Plätzen und an wichtigen Kreuzungen, die stark frequentiert waren, starke Lautsprecher installierte. Und die wurden von irgendwoher, ich weiß nicht woher, aus der Stadtzentrale durchgegeben, alle paar Stunden. Lagemeldung, ganz laut, es hallte. Und die Leute horchten, denn es gab ja keine Zeitung mehr, war ja nichts mehr da. Oder was man tun sollte, wenn was ist. Das ging bis zum 1. Mai. Am 1. Mai war die letzte Durchsage, dass Hitler tot sei. Von da ab sah ich dann keine deutschen Soldaten mehr in der Stadt, auf der Straße, und die Kettenhunde waren auch alle weg. Döbeln war eine tote Stadt. Vom 1. Mai an und am 6. Mai zog die Rote Armee ein. Diese 6 Tage war Döbeln tags und nachts leer, die Straßen. Nur wer unbedingt musste, huschte mal weg. Man versuchte, die Haustür verschlossen zu halten, man war zu Hause. Nur die Kommunikation fand nur über die Straße von Fenster zu Fenster statt. Man sah, die Leute standen am Fenster und guckten oder machten Fenster auf, wenn der Stadtfunk was gesagt hatte. Das war noch üblich. Oder standen in der Gardine manchmal, auch das gab es. Und so konnte man etwas beobachten, aber es war plötzlich aus. Nichts. Es war bedrückend. Es war bedrückend, Friedhofsstille in der Stadt, auch bei Tag. Und das Wetter so wie heute. Blauer Himmel, war ein besonders zeitlicher Sommereinbruch. Ganz warm war es, der Fliederblüte. Am 1. Mai, das ist so zeitlich selten. Und dann kamen die ersten über die Straße hinweg, durch die Fenster, die ersten Gerüchte. Ja, in Obergoseln ist die Rote Armee, dann in Scheplitz ist er im Mickenbäumchen. Oder auf dem Geiersberg ist was gesehen worden, in Neudorf sind sie gesehen worden. War nicht der Fall, aber diese Unruhe. Und man ging nicht aus dem Haus, bloß nicht, bloß nicht. Andererseits wollte man aber auch wissen, wenn irgendwas passiert, man musste dauernd wissen, kommt man sich noch rechtzeitig weg.
Und dann kam in tiefer Stille der Sonntag, der 6. Mai. Vormittag, es muss gegen 10 gewesen sein, hörte ich plötzlich den Abschuss einer Artilleriekanone. Ich kam ja von der Front, hatte ein Ohr dafür, das hört man ganz genau, wenn ein Abschuss geht. Und dann dieses Heulen, so dieses Heulen in der Luft. Mein Vater wurde ängstlich, er wollte wegrennen. Ich sage, lass, das geht uns nichts an, die fliegt hoch über uns weg. Das klingt anders, wenn sie hier in die Nähe kommt. Und da war Stille. Aber wir wussten, jetzt muss es soweit sein, denn die Deutschen schossen nicht in die Stadt rein. Und da sind wir alle Hausbewohner in den Hausflur runtergegangen. Ich sagte vorhin, wir wohnten in einem Altbau. Und wenn da es oben reingegangen wäre mit Fachwerk, wäre es sofort durchgesaust. Wir mussten also runter, dass wir noch Aussicht hatten, rauszukommen aus dem Haus. Da standen wir nun, nichts, nichts. Es wurde Mittag, nichts, nichts. Wir sind wieder hochgegangen. In die Wohnung. Und dann muss so zwischen 12 und 1 gewesen sein. Genau weiß ich es aber nicht. Wir hatten damals andere Sorgen, als nach dauernd nach der Uhr zu gucken. Ganz ferne ein Klappern, ein metallisches Geräusch. Ich kannte es. So hört sich's an, wenn von ferne Panzer rollen. Ich sagte es, nun blieben wir, aber wir standen alle hinter den Fenstern. Und wurde immer lauter und lauter. Und dann kamen einzelne Motorradfahrer mit der erdbraunen Uniform der Russen. Also sind die Russen kommen. Und dann sah man, wie man manche schon weiße Tücher raushängten, meistens Kopfkissen, Bezüge, nicht wahr, zum Fenster raushingen. Und es hat vielleicht Minuten gedauert, 10 Minuten, da hatten sie alle, es war gar nicht befohlen worden, aber alle hörten da auf. Und dann kamen nach einer Weile in Zeitabständen vom Körnerplatz her durch unsere Straße unten durch ein paar Personenkraftwagen mit Offizieren. Und dann kamen die Panzer. Immer raus nach Richtung Westen zu. Hat mindestens 1,5 Stunden gedauert. Einer nach dem anderen. Es hörte überhaupt nicht auf. Und uns schlug das Herz bis in den Hals. Wir wussten ja nicht, was wird. Was soll werden aus uns? Werden sie uns gefangen nehmen? Werden uns nach Sibirien schicken oder einfach aufhängen? So war es uns gesagt worden. Und dann war die Rote Armee durchgezogen, es war wieder Stille. Aber es dauerte nur Viertel oder halbe Stunden, dann kamen da Patrouillen, sowjetische Soldaten, durch die Straßen. Da wussten wir sind besetzt. Die Stadt ist besetzt. 48 Stunden lang hatten wir große Angst, dass sie plündern oder auch vergewaltigen. Es soll vorgekommen sein. Und es gab, das haben wir dann später erfahren, auch eine Reihe Selbstmorde in unserer Straße. Deutsche, ja, weil sie dachten, es ist alles zu Ende. Aber wir hatten Glück. Unser Stadtkommandant, unser sowjetischer Stadtkommandant war ein besonderer Mann. Der sich darauf sah, dass das Alltagleben bald wieder in den Gang kommt. Und so war dann eine relative Ruhe. Uns in unserer armseligen Wohnung da oben unterm Dach hat nur einmal ein russischer Soldat besucht, der eben dann reinkam, die Tür aufriss, guckte sich die Wohnung an, die Zimmer, ging herum, ging ins nächste Zimmer, drehte sich rum, hat kein Wort gesagt und ist die Treppe wieder runtergegangen. Er hat wohl gemerkt, da war nichts zu holen.
Sonst haben wir nichts verloren. In Döbeln ist ja auch keine Bombe gefallen, keine Granate, nichts. Das war die Stunde Null. Wir haben dann noch ein paar Tage ängstlich geharrt, aber dann Ende Mai ging für mich dann schon wieder das Leben los. Nur ein Problem hatte ich ganz subjektiv. Ich hatte keine Verbindung mehr. Mein Bein war ja noch offen, meine Verwundung war offen und niemand verband mich mehr. Da habe ich meiner Mutter zu verdanken, die irgendwo, ich weiß nicht wo, hat ein großes Paket Toilettenpapier aufgetrieben. Und ich habe dann diese Rollen Toilettenpapier benutzt, um mich jeden Tag selbst zu verbinden. Ich habe es einfach als Binden benutzt. Und so habe ich den Sommer allmählich die Wunde ausgeheilt, bis ich schließlich sagen konnte, so, jetzt werden Sie mich gesund schreiben.